Oh, Drama! Schilom beim Bongrannien kaputt. Wochenende. Headshop so weit weg. Was tun? Ich sag's euch. Benutzt doch zukünftig das Blackleaf Silikonschilom. Erhältlich mit 14er Schliff, mit 18er Schliff und der Gag dabei. Erweiterbar von 10 auf 16 cm. Passt in jede Glaspung und jedes Glasköpfchen passt rein. Blackleaf Silikonadaptist. Tschüss!